Da wird jetzt einiges drin sein, Jungs. Kaffi, ist er weg? Kamba E3. So wie es aussieht, nur eins hat es aus. Bomba Süd, komm. C4. Geh runter auf C5. Kümmer du dich mal drauf. In der Mitte die Line 2. Bomba Süd, Mordom. Ich bin auf dem Weg. Ich bin auf dem Weg. In der Mitte die Line 2, die prescht vor. Was macht das? Termidor. D3. Kupor kommt in der Mitte. Alle die versenkt sind, bitte auf CESA. Klasse. CESA gewonnen, nächsten Raum. Wer hat er in vier Minuten gewonnen. So ein Dreck. Leute, sack die Bombe mit an, wenn ihr sie seht. CESA 2 bitte. CESA 2 bitte. CESA 2. Sagt durch, wer rausgeht von den anderen. Ob welche rausgehen. Nee, ich fahr noch mal. Wir sind ganz auf der anderen Niedel. Die Bs von denen noch werden. Die bleiben auch. Haku geht auch wieder. Ja. Holli, die Freizung bitte auf CESA 2. Leute, die Flaggen. Holt euch die Flaggen nur. Gerade im Süden. Und dabei. Rücken bis in Norden. Süd müsste dunkel sein. Nee, ist dunkel. Ja, gerade gesehen. Ruhig. Sehr schön. Bäh. Klaas, wie lang, äh. Ted, wie lang war auch zwei Tieren noch? Ich weiß nicht, ich hab gerade eine Niedel. Die ist gleich weg. Aber wenn ein Ugo drin ist. Achtung. Über der Kaiser jetzt. Ja, das ist ein Ugo. In der Mitte ist ein Kaiser. Abgewonnen. Klatsch. Klatsch. Sehr schön. Bitte? Seht ihr das Ugo-Boot auf E4? Ja, hab ich gesehen. Michael, 1882. Bei Michael, 1882. Ich bin gecrashed. Sehr schön. Da kommt die Live-Bomber. Ja, bin unterwegs. Schäfe. Ich bin unterwegs. Schäfe. Smoked Michael ein. Jürgen weiterhin. Ich bin unterwegs. Hi! Mach jetzt mal den Vaccine. Ja, das geht auch mit. Ich bin unterwegs. Ich bin unterwegs. Ich bin unterwegs. Wenn es geht, bombt den aus C2 raus, nicht drauf raschen, einfach warfen und rausbomben, wenn es geht. Oder ihr versucht den dunkel zu machen und dann drauf. Also oben der ist rausgeprescht. Ich spreche jetzt von CESAR 2. Da ist der C4. Beater. Sehr schön, Jungs. Jetzt ist er auch nicht so gut angesehen. Mach den Scout gleich. Jungs fahrt zu mir, ich habe Hedgehogs drauf. Von Buren kommt auch noch. Ja, sehr schön. Von Buren.